Grüezi miteinander und herzlich willkommen zurück hier beim Ranked System 9064. Es ist 3:2, 3 Siege, 2 Loses. Kann nur gut kommen, habe ich gehört. Good job. Ja, dann. Wird wahrscheinlich zu der spannenden Szene hergekumpelt. Nehme ich jetzt mal an. Also. Ja, dann. Timo macht anscheinend 1v9. Timo macht anscheinend. Also, Timo macht anscheinend 1v9. Sind wir sogar schon wieder auf einem Killing Spree. Würde ich sagen, gehen wir zum nächsten Spiel. Flash Top. Top ist anscheinend geflasht, nur das, falls das noch nicht mitbekommen habt. Als ob die davon kommt. Ah, Jesus Christ. Nein, das habe ich nicht wollen, fuck. Nee, Alter. Ja, gut gemacht. Das ist. Hä? What? Wow, Alter, hure Konfetti-Schlacht. Nur noch einmal. Danke. So, genau so etwas habe ich mir erhofft. Ja, kein Mana. Gut, da bin ich nicht bei. Ich renne dann mal. Easy GG, würde ich sagen. Nein! Engage. Ich hasse mein Leben. Alter, go away. Plus 50? Not plus 50, schade. Qualitativ hochwertiges Gameplay gibt es heute mal wieder. Das Internet dürfte ein bisschen schneller sein, ehrlich gesagt, so meiner Meinung nach, aber. Ah ja. Darf ich mal zeigen? Ich zeige schnell hier. Seht ihr das? Das ist eine Webseite ohne CSS. Ja, die meisten würden sagen, Lucian ist nicht so der beste ADC, aber ich beweise jetzt das Gegenteil, habe ich gehört. So, jetzt muss ich ein bisschen. Nach dieser Ansage muss ich jetzt ein bisschen Konzentration, oder? So, das wäre jetzt so. Nein! Alter! Jawoll! Ah, ist alle. So, ja, das ist. Ich wäre halt schon dafür, dass ich mal so richtig harte Guides mache. Das ist halt einfach gerade der Army, oder? Ich kann da leider nicht helfen. Gang weg von mir. Gang weg von mir. Ah. War nicht schlecht gewesen. Ha, got it. Gut. Okay, ich weiß jetzt auch nicht, was die. Ja. Ich weiß nicht, was sie sich gerade überlegt hat. Fuck. Sorry. Naja, egal. So, das ist jetzt nice gewesen, muss ich sagen. Das Spiel ist wirklich nicht schlecht gewesen. Also, eigentlich auf der ganzen Linie. Nur zweimal ein bisschen greedy gewesen. Aber schon Spaß sicher. Mich Angst positionieren. Hier. Danke. I'm running! I'm running! Sorry. So, nicht schlecht, nicht schlecht. Zwar wieder mal ein bisschen greedy gewesen, aber. Oh, richtig nice. Das ist jetzt göttlich gewesen. Violence is my favorite form of negotiation. Was sie sich jetzt überlegt hat, weiß ich nicht. Das sollten wir sogar relativ gut bekommen. Dance like your life depends on it. Wasn't she just a ray of sunshine? Jawoll! I hate sunshine. My wrath never is long. Da haben wir es, oder? Der Moment, in dem du überall Federn hast. Ja, wenn sie. Also sagen wir so, wenn sie uns wollen teamfighten, können sie das jetzt eher weniger. Ausser wir gehen so in eine. Jawohl. Ja, FF, ja. Oh shit. Hei, hei. Ah, die bekommen Krebs. Feathers. Ich bekomme Krebs. Seriously? I'm overcome with emotion. The sky's essence fades with each passing day. Wow. Damage. Okay, shit. Ich bin ein bisschen nervös übrigens. No one will block my path. So, jetzt, kommt. Jawohl. So, jetzt müssen wir, jetzt. So, ich würde sagen, ich bin MVP, oder? Gut. Ich bin so nervös gerade im Fall. Was? Silber 5, Alter. Ah. Dann würde ich sagen, wir sehen uns beim nächsten Mal. Tschö.